Hallo und Servus auf Good Night Austria. Mein Name ist Reno und auf der anderen Seite von Wien ist der Ricci. Und Reno, ja, du wirst das nicht glauben, ich sehe dich da in einem Theater sitzen, aber ich habe auch was gemacht in der Woche. Und zwar habe ich einen Crashkurs in Telekinese belegt. in Telekinese hast du einen Crashkurs gemacht. Ja, ja. Du weißt eh, was Telekinese ist. Ja, das ist das mit dem, dass du etwas bewegen kannst mit deinem Geiste, ne? Genau, aber wenn ich nicht da bin. Ich kann jetzt von mir aus, am anderen Ende von Wien, deinen Sessel unter deinem Hintern wegziehen, dann du wieder mal das Politiker-Virus kriegst. Sprich, wenn du wieder mal Ja, zu lange redest, was soll das? nicht da. Das war, jetzt aber, war das jetzt echt oder was? Das ist mein Spaß jetzt da, ne? Ja, Ricci, ja? Ja, langsam wird mir unheimlich. Ja, Ja, so schaut's aus. Ja. wir kommen zum Du hast Wochenrückblick. aber jetzt noch gar nicht so lang geredet. Wir kommen zum Wochenrückblick, lieber Ricci. Ja, wird uns nichts anderes überbleiben. Leider, leider, leider. Aber Ja, es waren schon einige Sachen los. Zum Beispiel, der U-Ausschuss wurde verlängert. Und zwar, weil zum Beispiel Gernot Blümel trotz VfGH-Urteil die angeforderten Unterlagen innerhalb der schon großzügig gesetzten Frist nicht geliefert hat. ja, wahrscheinlich hat er die jüngste registrierte Demenz der Patient der Welt wieder mal vergessen. Wie? Ich meine, es ist, muss ja leiden, Demenz leiden. Ne? So kann man das sehen. Aber er war ja nicht der einzige Grund. Ex-Casinos-Vorstand und Ex-SPÖ-Mandatar Dietmar Hoscher hat schon 4-mal zwischen Juni 2020 und April 2021 aus gesundheitlichen Gründen einen Termin platzen lassen. Die Folge: Ab jetzt darf in seltener Einheit aller Parteien der Bundesverwaltungsgerichtshof die Befragungstauglichkeit testen. Mit was für ein Test? Ein Lutsch-Test? Gute Frage, ja. Lustig ist, dass natürlich Blümis eigentlich klassischer Amtsmissbrauch in der Diktion von SPÖler Jan Kreiner vorliegt. Andererseits der VPler Wolfgang Gerstl hat Hoschers Aktion als Verhöhnung des Parlaments und Ausschusses bezeichnet. Also irgendwie sind sie die Roten und die Blauen überhaupt, die Roten und die Schwarz-Türkisen überhaupt nicht mehr grün. Kann man das so zusammenfassen? Könnte man eigentlich so sagen. Also das ist, da passt gar nichts mehr. Und, ja. Glaubst du, kann dieser U-Ausschuss noch irgendein konstruktives Ergebnis herausbringen? Ich finde den Ausschuss eigentlich sehr, sehr witzig. Eigentlich ist das ja der Ibiza-Ausschuss, ja? Wenn man es ja? Und Ibiza-Thematiken sind so ja in den ersten Wochen haben die stattgefunden, dann war es ja, ne? Und da sind immer mehr diese tiefgründigen Geschichten aus irgendwelchen Kellern aufgetaucht von der türkisen Seite, also von der ÖVP, was aufgedeckt wurde oder besprochen wurde, aber Ibiza ist eigentlich gar nicht mehr so ein relevantes Thema, ne? Ist es. Obwohl es jetzt die Langfassung des Videos gibt, ja. hat ja der HC beim Boulevardfernsehen gesagt, er ist ja fast froh, dass das Video jetzt in der vollen Länge da ist. Er geniert sich zwar ein bisschen dafür, aber es ist gut für ihn, dass er es aufarbeiten kann. Ja, wäre Material gewesen für damalige Schmuddelkinos, was im Hotel Wien war das sicherlich ein Highlight, das zu bringen, ja. Als Blockbuster. Ja, mit Fortsetzungsgarantie. Ja, das auf jeden Fall. Das auf jeden Fall. Die Frage ist dann, ob es dann vielleicht nur nicht stattfindet in Kramat-Neusiedl oder sonst irgendwo. Ja, also, oder im österreichischen Parlament. Das glaube ich eher, ja, weil das jedes Mal bei jeder parlamentarischen Sitzung sehr hohes Potenzial. Ja,
sehr hohes Potenzial im Parlament für Skandale und Korruption. Naja, Reno, Ja, hier. äh, die Zahlen des Tages. Die Zahlen des Tages. Zahlen des Tages lauten 310, 299, 289, 228, 103 mit der Zusatzzahl 250. Spinnst jetzt schon ganz, oder was? Beim Lotto gibt es schon 1 bis 99, beim Zahlenlotto zumindest, ja? Ja, Reno, du hast mich falsch verstanden. Das sind ja nicht die Lottozahlen von der Glücksspielmonopolgeschichte, sondern das ist das Corona-Lotto. Ach so, das neue Lotto. Ja, das neue Lotto, das Corona-Lotto. Und die Zahlen sind die Inzidenzen einiger Bundesländer. Also in der Reihenfolge Wien, Niederösterreich, Burgenland, dann Tirol, Vorarlberg und die Zusatzzahl ist der Österreich-Schnitt. Ah, verstehe. Und was sagt es uns dann eigentlich wirklich? Was heißt das? Naja, das sagt uns, dass der Osten in einen Lockdown, das heißt jetzt ja Nobel-Osterruhe und klingt natürlich gleich viel besser. Sogenannter manisch-depressiver Schlafenszustand. Ne? Ja, quasi, ja. Und vor allem, man könnte dann gleich beim 1. Mai könnte man Arbeitspause statt Lockdown sagen. Und wenn er bis Pfingsten geht, sagt man dann, der Pfingstfrieden ist alles viel schöner als Lockdown, oder? Ja, mal den Teufel nicht an die Wand. Kurz und bündig an die Wand. Aber es bedeutet. Ja, so kann man das sagen, ja. Aber es bedeutet, dass zum Beispiel Salzburg mit 294 keine so strengen Regeln kriegt wie die Ostregion, obwohl es genauso eine hohe Inzidenz haben. Also, genauer gesagt, die dritthöchste Österreichs. Aber die Zahlen, seien wir nicht böse, Reno, sind ja sowieso ohne jede Aussagekraft. Ohne Evidenz im Prinzip, ne? Ohne Evidenz, und sie dienen nur dazu, die willkürlichen Schikanen dieser diktatorischen Regierung. Ja, nicht so hart. Das sind doch keine Diktatoren. Na, was dann? Ja, Armutschkeln, ne? Ahnungslose. Ja. Also, Entschuldigung, Rena, du hast gestanden an Wien und das ordentlich was Darstellendes. Du hast ein Armutschkerl, was da so kommt, früher an die Wand druckt. Ja, das ist richtig, aber wenn man gewusst hätte, dass du in deiner Wohnung rührst dich nicht aus, nur weil diese deiner Meinung nach Armutschkerl, meiner Meinung nach Diktatoren uns einsperren. Ja gut, ich sage einmal, sie sind keine Diktatoren, sie sind einfach Handlanger eines ganz anderen Armes. Der Wirtschaft. Nein, ich sage mit anderen Namen, Autokraten. Ja, Autokraten, ja, das könnte man sagen. Weil das leider nichts mit Auto zu tun hat. Sie geben es ja jetzt dazu, ne? Sie müssen sich ja an den Wissenschaftlern und an den Experten halten, ne? Und die sind sozusagen die Entscheidung über diese Zahlen oder diese Fakten, die dann die Experten geben, da entscheiden politisch. Ist übrigens schon spannend, was da jetzt für Wissenschaftler und Experten die Regierung beraten. Ja? Das sind in Wirklichkeit durchschnittliche irgendwelche Ärzte von irgendwelchen Institutionen, während andere Leute, die wesentlich mehr Reputation haben, nicht gehört werden. Leider. Du musst es so sagen, wie es ist. Das, was mich halt so wundert, ist, dass das Zahlengespiel, ich habe das letzte Mal Zeit vor ein paar Tagen, ja, mit der Radiokorrespondenz. Ja, hallo Katze! Ja, mein Kater will heute auch mal ins Fernsehen. Das ist fast jetzt ausschaut, wie wenn wir uns jetzt einen 007 anschauen würden, ne, und Goldfinger hält die Katze ins Bild. Also Goldfinger. Ja, er setzt sie immer nebenan hin, weil da kann er am schönsten Experten sein. Es gibt ja einen super Experten, der sogar Tierarzt. Nur Tierarzt. Ich meine, das ist ja sowieso bei den Haaren herbei. Den haben wir in Deutschland, oder? Ich meine, der ist natürlich überhaupt der Überhand. Der Tierarzt ist bei uns. Und ich meine, es ist ein abgedroschener Gag, aber ich meine, weißt du übrigens, wie der Jens Spahn in Deutschland Gesundheitsminister wurde? Keine Ahnung.
Ja, Sie haben eine Besprechung gehabt zur Regierungsbildung, nicht? Also Merkel und so weiter und alle anderen mit Spahn und wie sie alle heißen. Und irgendwann währenddessen hat die Merkel genießt. Also, na, sowas. Also die Merkel hat gesagt, so, jetzt hätte ich gerne einmal die Kandidaten, wer hätte gern welches Ministerium übernehmen. Auf einmal hat es niesen müssen. Sagt der Spahn, Gesundheit. Und schon war er Gesundheitsminister. Somit haben sie die Deutschen so einen richtigen Spau erzogen, sozusagen. Ja, aber unser Gesundheitsminister ist ja auch eine Koryphäe auf seinem Fachgebiet. Ja, hundertprozentig. Ja, also, Das er hat ja alle universitären Ehren der Medizin abgelegt. Das ist nicht Lehramt, ist das nicht dabei? So, der hat nur Lehramt studiert. Ist da eigentlich. Also, ist aber irgendwas falsch gelaufen, oder? Warum? Weil hätte die jetzt da werden können. Ja, na, die armen Viecher, die der behandelt hätte. Ja, das könnte man jetzt aber auf die Menschen auch beziehen. Ne? Das passiert ja jetzt, das ist genau jenes. Ne? Ja. Naja, aber Reno, apropos behandeln. Was würdest du sagen, ist eine Impfung eine medizinische Behandlung oder was ist es? Ja, wenn man es jetzt sieht aus der fachlichen Seite, ist es eigentlich nach einer Diagnose eine Behandlungsform, sagen wir so. Sagen wir Prophylaxe, oder? Prophylaxe, ja, eine Behandlungsform, eine von vielen Behandlungsformen. So kann man das vielleicht formulieren, ja. Vor allem, wenn man jetzt hergeht, dass der CEO von Pfizer im Interview offen zugegeben hat, dass sie erst auf die Resultate nach der Durchimpfung Israels warten, das ja durchgängig mit Pfizer geimpft wird. Und dann können sie erst Antwort auf gewisse Fragen geben bezüglich Wirksamkeit, Nebenwirkungen, Dauer. Also, liebe Leute, mir tun die Israelis leid. Ja. Ich würde sagen, was Hitler nicht, den nehmen wir nicht mit, aber was frühere Vorgänge in der ganzen Geschichte gingen dann immer gerne auf die Juden los. Man hat sie in Ghettos gesperrt, im Mittelalter. Man hat sie verachtet, man hat ihnen das Geld enteignet, wenn sie reich worden sind, als Bankiers. Dann kam dieses ganz düstere Kapitel im vorigen Jahrhundert. Und jetzt geht schon wieder einer auf die Juden los. Mit dieser Impfung. Gut, ich finde ja, bei Israel ist ja das einmal anders, dass da erst einmal ist da nicht ein Jahr auf der Wahl gestanden, ne? Und der hat ja so viel Fettnäpfchen im Hintergrund und so viel Leichen im Keller, dass er ja mit der Geschichte Impfung ja sicher grundsätzlich ja sich die Wahl erkauft hat mit der ganzen Geschichte. Ne? Ja, ganz genützt hat es nicht, oder? Er kriegt seine 61 Sitze nicht zusammen. Ja. Das jetzt, muss ich ehrlich gestehen, ist nicht wirklich so verfolgt, weil das ist so weit entfernt. Ja, also er ist zwar Wahlsieger, aber... Nicht wahrscheinlich, so wie unsere Zuschauer oder allgemein, mich einen feuchten Kerl, ich lebe in Österreich, ja. Und ja. Aber wir haben einen Bundeskanzler, der Israel als leuchtendes Vorbild sieht. Soll auswandern. Für israelische. Ja, bitte, ich zahle was aufs Ticket drauf. Ja, ich zahle im Preis. Er kann sogar erster Klasse fliegen. Economy muss er nicht nehmen. Er kann Premium fliegen. Hauptsache es ist ein One-Way-Ticket. One-Way-Ticket gratis samt der ganzen Regel, die was zu ihm, was sich nicht schimpft, der Regierung. Aber das ist keine Regierung. Ja, da kann man gleich einige mit in den Flieger setzen. Eine Beleidigung für Kasperltheater. Was da? So kann man das sagen, ja. Das ja. Kasperltheater betrifft ja die Testerei. Das ist so, ich würde jetzt nicht darauf eingehen, was da alles im Hintergrund an Fragezeichen steht, aber heute stand in der Kronenzeitung, und das ist bemerkenswert, weil die Kronenzeitung ja doch ein quasi Regierungsmedium ist, stand, dass es immer wieder zu falsch positiven Antigen-Selbsttests kommt, die dann unter anderem auch für Schulschließungen sowie in Favoriten verantwortlich sind,
wo wegen 62 falsch positiv die Schule geschlossen wurde und alle waren nachher negativ. Ja, also muss man sich auf der Zunge zergehen lassen. Und das sei laut Experten der Med-Uni Wien, man hat nicht zitiert, wer. Also wie gesagt, unsere Experten in Österreich sind sowieso ein eigenes Thema. Laut diesen Experten sei es entweder falschen Umgang, was logisch ist, weil es wird ja nicht von geschultem Personal durchgeführt, sondern von Kindern, oder aber chargenabhängigen Fehlern zurückzuführen. Und jetzt kommt's. Die Kronenzeitung zitiert brav, was ich nicht erwartet hätte, zitiert brav sogar Werte. Und zwar im Burgenland sind es 42% Antigentests, die falsch positiv gewertet werden. Wahnsinn. Die Leute, das ist ein Wahnsinn, oder? Was die durchmachen, teilweise psychisch. In Niederösterreich sind es nur 25%. 25% bedeutet, jeder Vierte ist falsch positiv. In Wien sind es circa 40%. Und das muss man sich jetzt bitte auf kindliche Seelen umrechnen. Ich meine, es war schon bei mir schlimm genug. Ja? Wenn ich die Ungewissheit habe, was ist jetzt, bis ich diesen Bestätigungstest da kriege oder sonst was. Das Kind ist jetzt positiv in der Schule. Bei einem der mittlerweile 3 Testtage. Montag, Mittwoch, Freitag in einer Volksschule. Und wird einmal abgesondert. Sitzt einmal allein in einem Raum, hat Zeit zum Nachdenken. Um Gottes Willen, was ist jetzt los? Habe ich diese tödliche Krankheit, die ja allen so eingeredet wird, ist das Tödlichste, was es gibt? Dann wird es von der Mama abgeholt. Möglicherweise haben die Kinder, die anderen in der Klasse, dieses Kind so angeschaut. Um Gottes Willen, er ist gefährlich. Hinweg mit ihm. Ich will mit ihm nichts zu tun haben. Mein bester Freund schaut mich schief an. Ja, also was hier passiert und was hier vor allem an Kindern für Verbrechen begangen werden, ja, also das ist mittlerweile nicht mehr schön. Es ist ja auch so, das habe ich schon vorher erwähnt, kann sich auch jeder nachsehen auf der Wien GV-Seite, gv.at-Seite, da gibt es Pressenachrichten. Die sind frei zugänglich. Das nennt sich eigentlich Rathauskorrespondenz. Also zu merken, Rathauskorrespondenz unter wien.gv.at. Da findet man immer die Nachrichten und ganz speziell die Wien-Zahlen. Ja? Und da wird aber witzigerweise gelistet, das sind die gemeldeten PCR-Tests, ja? Und die sind aber nicht von einem Tag, sondern die sind meist von mehreren Tagen. Also da hat man dann, wenn eine Zahl in den Medien angegeben wird, von 1000, ja? Von 1000 Infizierten, sind es nicht an dem Tag, also 24 Stunden, sind es ungefähr 700 und am Vorvortag waren es 200. Also es ist eine Summe. Die Gesamtsumme ergibt sich aus mehreren Tagen. Das heißt, das nicht 24 Stunden. Ja? Und das ist ja auch schon witzlos. Und wenn man das jetzt dann noch zusätzlich mit den falschen PCR-Tests nimmt, ja, das kann laut sein. kommt man ja auf eine Quote, ja, sagt man, weil so wäre es ungefähr 30% der angegebenen Zahl des Bundeslandes, nehmen wir mal an, ja, so wie eigentlich das Faktum ist, wenn diese Zahlen evident sind, würde nicht stimmen. Das heißt, man ist nicht bei 1000, sondern man ist bei 700 Infizierten. Zusätzlich noch diese 42% oder was waren das? 40 in Wien? Ja, in Wien sind es so rund 40. Wobei jetzt die Frage ist, was kommt in diese Test oder in diese Positivrate überhaupt rein? Ja, und wenn man das werden da auch die Antigentests gleich inhaliert? Oder zählen Sie dann doch nur die PCR-Tests? Es werden nur die PCR-Tests gezählt. Nur die, laut Rathauskorrespondenz sind das nur die PCR-Tests. Ja, dann müssen wir fairerweise sagen, dann sind die 40% falsch positiven Antigentests nicht dabei. Es sei denn, falls jemand den PCR-Test nicht macht. Ja, ist richtig. Ah ja. Ja, aber whatever. Also dieses Zahlenspiel. Einer hatte eine gute Idee in Wien. Du weißt, wen ich meine. Ja, ich weiß jetzt nicht genau. Er hatte eine super Idee bezüglich Tests.
Bezüglich Tests? Ja. Meinst du die Geschichte, was mir so eingefallen ist, oder was? Nein, aber Oh. wer hat jetzt eine flächendeckende Aktion für Wien? Achso, der Bürgermeister Ludwig mit dem unser aller Michael Ludwig, ja, Sonnenkönig von seinem Clan. Landesfürst, ne? Unser Landesfürst hat ja den Spucktest. Wien spuckt. Na, alles gurgelt. Also, Ich sag spuckt. alles gurgelt, ja. Weil zuerst spuckst und dann gurgelst. Naja, ich glaube, man muss zuerst gurgeln und dann spucken ins Röhrchen, ja. Aber hast du dir die Testanleitung schon durchgelesen dazu? Ich habe das einmal in der Hand gehabt, wie das. Das ist wirklich, ich finde, das ist sensationell. Wenn du nämlich, abgesehen von deinem Befund, den du immer kriegst, wenn du auch einen Laborbefund haben willst, der dich dann zum Friseur gehen lässt oder vielleicht einkaufen gehen lässt, wenn der Eintrittstest in den Handel kommt. Wenn du diesen haben möchtest, dann musst du dich, so wie wir zwei jetzt, beim Testen filmen. Filmen? Ja, du musst dich filmen und musst sogar das Einverständnis geben, dass der Film veröffentlicht werden darf. Was haben wir denn da jetzt? Das mit Filmen aber nicht ganz bewusst. Ja, also ich meine, welchem Vollpfosten, Entschuldigung, falls der Herr Ludwig war, ist er für mich jetzt ein Vollpfosten, aber ich nehme an, es war irgendeiner aus seiner Berater. Welchem Vollpfosten ist eingefallen, die Leute zu verpflichten, sich zu filmen mit dem Handy und das dann einzusenden? Sehr eigenartig, das ist ja total gegen den Datenschutz. Geht's noch, liebe SPÖ Wien, liebe Landesregierung Wien? Habt ihr noch irgendwas nachgedacht? Naja, anscheinend nicht. Anscheinend ist da ein bisschen was fehlgeleitet gewesen. Also, bei manchen Politikern glaubt man, sind die Gehirnwindungen ein Labyrinth, wo die Gedanken verloren gingen. Ja, ich hab das schon irgendwann einmal vor kurzem einmal erwähnt bei einer Besprechung, was wir gehabt haben mit der Redaktion. Und gesagt, für mich sind die meisten Herrschaften, die da oben regieren, anscheinend haben die keinen Kopf mehr auf den Schultern hängen, ja. Und der sitzt eigentlich nur mehr auf den Schultern drauf, damit es in den Hals nicht reinregnet. Ne? Weil das ist ja. immer mehr. Apropos Regnen. Reno. Ja. Es regnet gerade draußen. Also bei uns. Ich habe da was Nettes geschickt, ein kleines Filmchen. Das nur als Einleitung, bevor wir dann weiterreden. Okay. Vor dem Frühlingsfilmchen haben wir über Regen gesprochen. Letzte Woche gab es keinen Regen. Auch die nächste Woche soll uns mit relativ schönem Frühlingswetter verwöhnen. Deswegen auch, glaube ich, ein sehr guter und optimistischer Abschluss für unseren diesmaligen Wochenrückblick, oder?
Das auf jeden Fall. Und in diesem Sinne gehen wir jetzt zum Stangelwirt, weil ich ein bisschen Stangelfieber. Auch wenn er zu hat. In diesem Sinne, noch einmal, es geht's morgen, soll ein schönes Wetter sein am Sonntag. Ja? Geht's raus, geht spazieren, aber bitte trotzdem ein bisschen an Abstand. Weil ich habe heute geglaubt beim Gasseln, es ist irgendwas umsonst auf der Wiesn. Ja? Also, Entschuldigen, ein bisschen Abstand geht schon, ja. Nicht jetzt wegen Corona, das auch, aber jeder hat seine Privatsphäre. Ja, Ritschi. In diesem Sinne, So schaut's aus. Im so schaut's aus. Schneckenhaus. Wir haben auch Abstand von uns. Du weiter Ferne. Ich winke dir noch einmal zu. Ja? Schick dir ein paar Frühlingsgefühle. Und wir sehen uns nächste Woche. Tschüss und ciao und Baba.